Hallo, mein Name ist Max, ich bin 27 Jahre alt. Ich werde dir heute meine Geschichte erzählen. Dieses Video ist für Erwachsene, wenn du unter 18 Jahre alt bist oder eine Krankheit hast. Ich empfehle das Video nicht. Wenn du bereit bist, fangen wir an. Als ich ein Kind war, sprachen meine Eltern nicht viel über meine Großmutter. Und als wir sie fragten, sagten sie, er lebe in einem Dorf. Ich habe meine Großmutter nie gesehen. Und eines Tages fuhren meine Eltern in den Urlaub. Also beschloss ich, in dieses Dorf zu gehen. Als ich zu meiner Oma ins Dorf ging, war ich überhaupt nicht glücklich. Und ich frage mich immer, warum sie meine Oma verstecken. Und ich kam zum Haus meiner Oma. Sie war da, als würde er auf mich warten. Und er erkannte mich sofort, als er mich sah, und war sehr glücklich. Aber mir wurde etwas klar. Meine Oma hat mich noch nie in ihrem Leben gesehen. Woher kannte sie mich? Und ich habe sie gefragt, dass du meine Oma bist? Er sagte mir, ja, natürlich vermisse ich dich so sehr. Wir haben viel zu besprechen. Lass uns nach Hause gehen. Dann fragte mich meine Großmutter, was du zum Abendessen möchtest. Möchtest du eine Katze oder einen Hund? Ich bin schockiert. Ich sagte, du machst Witze. Sie sagte zu mir, natürlich, ich mache nur Witze. Ich bringe Hühnchen mit. Nach dem Abendessen fragte ich, warum niemand möchte, dass ich dich kenne, und sie sagte zu mir, nein, es ist nicht so, dass sie nur ein bisschen sauer auf mich geworden sind. Ich habe ihnen gesagt, sie sollen im Dorf leben, und dann haben sie mich verlassen. Ich liebe deinen Vater und deine Mutter auch, aber sie wollen, dass ich sterbe. Also sagte ich zu ihr, nein, vielleicht lieben sie dich auch, aber sie sind ein bisschen sauer auf dich. Komm, lass mich sie anrufen. Und meine Oma war so sauer auf mich, dass sie sagte, wenn ich sie anrufe, werfe ich dich raus und draußen ist es voller Wölfe. Und ich habe mich bei ihr entschuldigt. Und dann haben wir zusammen Filme geschaut, miteinander geredet, hatten eine tolle Zeit. Meine Großmutter war so ein netter Mensch. Dann ging ich schlafen und stand frühmorgens auf. Das Frühstück war fertig, aber meine Oma war nach dem Frühstück nicht da. Ich habe Sport gemacht. Ich habe einen Jungen gesehen. Sein Name ist Hans. Er sagte zu mir, was machst du hier? Also sagte ich ihm, ich sei zu meiner Oma gekommen. Er sagte zu mir, aber hier wohnt niemand, bist du sicher? Ich sagte wie? Meine Großmutter lebt in diesem Haus. Der Junge war überrascht. Er sagte zu mir, ich weiß es nicht, aber ich habe hier niemanden gesehen. Dann kam meine Oma und ich erzählte ihr, was passiert war. Sie sagte, sie mache Witze. Hans ist nett, aber er ist so komisch, dass er dir Angst macht. Und ich habe in dieser Nacht überhaupt nicht geschlafen, als würde jemand schreien, draußen waren Hundegeräusche. Ich habe es ein paar Mal gehört, ich wollte nach draußen gehen, um zu sehen, was los war. Meine Großmutter war da, sie sagte zu mir, das sei nie passiert, nur die Kinder spielten. Ich sagte zu ihr, es ist spät. Wie können die Eltern das zulassen, sagte meine Großmutter, das ist das Dorf, so etwas ist normal, sagte sie zu mir. Als ich morgens aufstand, war ich schockiert, dass sie in den Nachrichten über Hans sprachen. Hans, seine Leiche wurde letzte Nacht hinter seinem Haus gefunden, sie haben ihm die Augen herausgenommen, sie haben ihm den Kopf eingeschlagen, das ist der zweite Mord in diesem Dorf. Dann ging ich direkt zu meiner Oma und sie sagte, hab keine Angst, ich werde dich beschützen, solange du hier bist und morgen nach Hause gehst, aber bleib heute Nacht hier. Und ich habe nachts überhaupt nicht geschlafen. Ich bin in das Zimmer meiner Großmutter gegangen, habe ein Buch gesehen, in dem Buch wurde über sehr interessante Dinge gesprochen, und am Ende wurde es geschrieben. 3 Tage, 3 Körper, 3 Blut. Ich habe nie verstanden, dass ich in mein Zimmer zurückgekehrt bin. Ich habe Hans in meinem Traum gesehen, er hat gesagt, sieh dir mein Telefon an. Ich bin heimlich zu Hans Haus gegangen und habe zuletzt Hans' Telefon gefunden. Ich habe mir die Nachrichten angesehen, die er mit seiner Freundin gesprochen hat, und die Nachrichten waren wie folgt. Hans. Nina, eine alte Frau draußen, die mich ansieht. Nina. Was warum? Hans. Ich weiß es nicht und meine Eltern sind nicht hier. Nina. Ich schätze, sie ist verrückt. Nass. Ich weiß nicht, oh, sie ist verloren. Nina. Oder du machst Witze. Hans. Ich sage wirklich die Wahrheit. 1 Minute, die Türglocke klingelt.
Nina, nein. Hans, mach nicht die Tür auf. Hans, bist du da? Hans? Und wieder verstand ich es nicht. Ich war sehr verwirrt und sobald ich in mein Zimmer kam, rief mich mein Vater an und sagte mir, wo ich war. Ich sagte, ich sei bei meiner Großmutter. Mein Vater war schockiert. Er sagte zu mir, okay mein Sohn, jetzt geh ruhig aus dem Haus und versteck dich irgendwo. Ich komme jetzt. Und ich war so wütend auf ihn, dass ich sagte, warum lügst du mich immer an, warum redest du nie über meine Oma? Und mein Vater sagte zu mir,